Hallo aus Bad Füssing. Das Hotel-Juwel. Sehr zentral gelegen und ganz in der Nähe zu den großen Thermen und zum Kurpark. Der All-Inclusive-Gesundheitsurlaub. Das ist das Motto des Juwels. Komfortable Zimmer, Frühstücksbuffet, Brunch, Abendbuffets, Tee und Kaffee, Tischgetränke. Alles inklusive. Das Juwel hat sogar eine eigene Cocktailbar mit Livemusik und Tanz. Sehr beliebt auch bei alleinreisenden Gästen, die gerne mal das Tanzbein schwingen oder in geselliger Runde zusammensitzen. Es wird gemunkelt, dass sich hier schon das eine oder andere Paar kennen und lieben gelernt hat.